Schöne Wiege meiner Leiden, Schönes Grabmal meiner Ruh, Schöne Stadt, wir müssen scheiden, Lebe wohl, ruf ich dir zu. Lebe wohl, du heil'ge Schwelle, Wo da wandelt Liebchen traut, Lebe wohl, du heil'ge Stelle, Wo ich sie zuerst geschaut. Hätt' ich dich doch nie gesehen, Schöne Herzenskönigin, Nimmer war es dann geschehen, Daß ich jetzt so elend bin. Nie wollt' ich dein Herze rühren, Liebe hab' ich nie erfleht, Nur ein stilles Leben führen wollt' ich, Wo dein Odem weht. Doch du drängst mich selbst von hinnen, Bittre Worte spricht dein Mund, Wahnsinn wühlt in meinen Sinnen, Und mein Herz ist krank und wund. Und die Glieder matt und träge, Schlepp' ich fort am Wanderstab, Bis mein müdes Haupt ich lege, Ferne in ein kühles Grab. Bis zum nächsten Mal. Vielen Dank.